Ja, ich bin der Meinung, dass wir insbesondere hier in Deutschland die Wirtschaftskrise und auch Finanzkrise ganz gut meistert hat und da man so an die Ergebnisse von den Unternehmen, dass sie Überschüsse unter die besten Jahre wer erzielt hat, seit bestehen und von daher glaube ich, ist die überwunden. In Gang ist das kommen von Amerika, weil die Regierung damals Lehman Brothers gegen die Wand führen lassen hätten und die haben viele Papiere hier in Europa abset und das wären Papiere von Immobilien im Wesentlichen, so gesagt Schrottimmobilien, die sind bündelt worden und verbreift worden und sind dann verkauft worden, weil sie hohe Zinsen haben, haben die deutschen Banken Geld ordentlich taulangt. Und die Amerikaner konnten das nicht betonen. Also per Saldo muss man einfach sagen, tau viel Gier im Markt und tau viel Gier auch von der alle in Hus haben wollen und dann in Amerika nicht betonen konnten. Und das ist überschwappt und das ist fast so ähnlich worden wie 29, bloß das Reparieren. Das ist dann deutlich besser worden über die Regierung, was sie gemacht hat und auch mit den nationalen und internationalen Zentralbanken. Also kann man sagen, dass wir ein ähnliches Unglück und hat viele Verlierer hat, aber diese von 2008 ist einfach besser managed worden. Ob nun die Globalisierung die Segen ist für jeden Einzelnen, dann würde man manchmal in Zweifel teilen, aber richtig ist, dass wie die Globalisierung, weil diese auch für Deutschland, insbesondere durch den Export, wir sind ja eine Exportnation, das braucht wie sicherlich und das ist auch sicherlich auch tut uns ein Vorteil weh. Bloß die Kontrolle über diese Systeme, die werden einfach to nachlässig und to schwach. Na, Gewinn als solches ist natürlich nichts Unanständiges. Also jede Firma soll irgendwie was Gewinne mogen, damit die Lü arbeiten könnt und die anderen, die Kapital geben habt, eine Rendite davon auch irgendwann kriegt. Wenn die Richtung dann allerdings, was auch nicht bloß der einzelne Mensch hat, natürlich sind das einzelne Menschen in die Banken, auch die Gier dort kommt, dann versucht man Geschäfte zu machen, die größere Risiken in sich hat und nicht alles, was man sich erträumt hat oder erhofft hat, geht auch nachher auch so, dass man sagen kann, aha, nur habt ihr Geld gewonnen. Der Druck bei den großen Banken ist eigentlich eher, dass sie an erfolgsabhängige Entlöhnungen habt. Das habt viele lüttere Banken nicht. Die habt immer feste monatliches Gehalt. Und wenn aber das Gehalt mit oder die Boni, wie das so schön heißt, die Bonifikationen angebunden sind, je höher der Gewinn von der Bank, je mehr kriegt die Förster dafür, kommt schon gar nicht so viel an bei den Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern. Dann kommt das leicht total, das Geschäfte mogt wart, der nachher in Verluste Dings und da muss man aufpassen und das ist der Abkauf von der Bankenobsicht, dass die Dinge doch nicht unten Ruder läuft und dass bestimmte Geschäfte wie Leerverkäufe und gut ordnende Finanztransformation, dass das ordentlich in den Augen von der Aufsicht hat und da doch nicht unten Ruder läuft, dann müsste das eigentlich in Ordnung gehen. Aber das ist weltweit unterschiedlich, die Aufsicht, und da kann man das nicht immer verlangen. Und viele macht Geschäfte hier solide und zockt irgendwo anders auf diese Welt und das klappt nicht immer. In meinen Augen hat die Regierung den Rettungsschirm und den Stabilitätspakt und Wachstumspakt als wie praktisch an den Abgrund stehen,
installiert habt, die wohl hat zwischen Pest und Cholera, ich habe da recht, die habt die richtige Entscheidung getroffen. Ansonsten haben wir einen weltweiten Crash kriegen und wir werden also in der Bodenlose fallen. Von daher denke ich, habe sie zu dem Zeitpunkt das Richtige gemacht. Andere Möglichkeiten gibt das nicht. Und jetzt ist das daran, das, was sie jetzt rettet habt, auch zu bewahren. Und das muss reguliert werden, was nicht einfach ist, denn diese Regulierung, die muss ja global wirken und nicht bloß für ein Land. Wenn sich insbesondere Amerika gegen streben da, dann ist das schwierig, das alles unter einen Hut zu kriegen. Und die Gefahr besteht natürlich, weil dann jeder an sich selbst denken da und nicht, dann plötzlich nicht die globale Schiene für sich als wichtig anerkennt. Also ob es störbar ist, das weiß ich auch nicht. Da habe ich so meine Zweifel, weil die unterschiedlichen Mentalitäten in die einzelnen Kontinente und in den einzelnen Ländern, das ist nicht so leicht zu sagen. Ein Glücksspiel schuldet nicht wen. Also ich denke mal, jede vernünftige Bankvorstand, ganz egal wo auch immer, denn das Geld anvertraut ist oder die Kredite utleiht, die auch wieder zurückhaben will, der meint das nur am besten Wissen und Gewissen. Also das glaube ich wohl. Die Verbindung zwischen durch die Globalisierung, dass man heute Geschäfte hat, so wie jedenfalls die grauen internationalen Banken, wie uns zum Beispiel die Deutsche Bank, die könnten natürlich dann Probleme irgendwo in Asien kriegen, die sie auch gar nicht einschätzt haben. Also die Globalisierung ist ein Glücksspiel, ist das nicht und auch für die Banken nicht. Also wenn das würden kriminelle Aktivitäten, das kann man kein Gegen unterstellen. Aber die Schwankungen, die überall in dieser Welt sind und die sind nicht unterschiedlich. In einem Kontinent geht das vielleicht gut, in einem anderen nicht. Das lässt sich nicht so leicht verwechseln. Also ich meine, diese Krise hat diese jüngere Vorstände, die habt sicherlich mitkriegen, dass Solidität das Siegel ist, was man sich abgeben darf. Und wenn man sich daran holt, Verluste und Probleme gibt es überall. Also die Situation mit der Euro-Krise, ich muss sagen, ich betrachte das nicht als Euro-Krise, sondern ich betrachte das eher als eine Verschuldungskrise. Und zwar, wenn man die Dimension sei, wie die Verschuldung in den einzelnen, nicht bloß EU-Staaten, sondern überall auf der Welt mittlerweile teilgenommen hat. Wie dem Markt, um das mal zu sagen, also die Märkte, die erkennt ju so, aber das ist die Vorteil von Markt, dass die solche Ungleichmäßigkeiten, die das geben, erkennt. Und dann gibt es diese komischen Ratingagenturen, die herabstufen dort und sagt, die Bonität ist nicht mehr so gut. Also ich sage, mit der Währung habe ich nicht das große Problem. Wenn man die Hedgefonds, die also gegen eine Währung spekulieren kann, in den Griff bekommt. Aber wenn man mal betrachten darf, dass die Chinesen mit seiner Währung mittlerweile gar nicht am allgemeinen Kapitalmarkt, Währungseinheit teilnimmt, denn die ist fast geschrieben auf den Dollar. Die ist nicht frei handelbar. Dann ist das doch, da muckt die doch nicht, weil sie nur Schlitzaugen hat, sondern die hat sich doch was bedacht. Die holt immer einen Export künstlich, ich sag mal, billig, damit sie exportieren können und dort Wachstum und Beschäftigung und was weiß ich, sind mittlerweile, glaube ich, die zweitgrößte Nation in Export. Kommt gerade aus Amerika und hat enorme Währungsreserven abgebaut. Also da ist schon, das liegt Gewicht nicht mehr herstellt, wenn man das auch global sein darf. Also ich sehe das eher als Schuldenkrise, weniger als Eurokrise
Und da muss man aufpassen, dass man, wenn das denn überhaupt möglich ist, in den Griff kriegt, was ich bezweifle. Also das Glied kommt einfach durch die Globalisierung. Also das halt, wenn, das ist so, wenn ein Stall von irgendeinem Bauern, der Schwein hat, der da krank ist, dann war der anderen auch gar nicht krank. Und so muss man sich das eigentlich auch vorstellen. Also wie könnte nicht mehr, ob irgendeine Insel der Glückseligen, können wir nicht leben und wie jedenfalls in Deutschland auch nicht. Und wenn wir auch vieles richtig machen, natürlich machen wir auch nicht alles richtig. Aber dann ist noch lang nicht sagt, dass die Franzosen oder wer auch immer in Europa oder in Amerika schon gar nicht was mogt und so, wenn die eine an zu wackeln fängt, weil natürlich so miteinander verzont ist, das wackelt die andere auch mit. Wir bloß hoffen, dass sie bieten wackeln blieb und nicht impfen halt. Die Utgaben sieht tatsächlich tagtäglich, was für Anforderungen auch insbesondere an die Politik stellt, war, wo also all was von grauen Kochen abhängen wird, obwohl die Kochen auch gar nicht mehr grau ist, sondern man kann auch nicht alle Wohltaten und man kann diese ganze Sozialisierung in meinen Augen, obwohl ich das Jane gönn, kann man nicht abrechterholen. Das gar einfach nicht. Und die Steuern erhöhen ist eine Möglichkeit, Subventionen aufbauen ist eine Möglichkeit. Bloß wer hat die Kraft, sich mal das durchzusetzen, auch politisch durchzusetzen. Und wie seht ihr tagtäglich und hört tagtäglich die Wahlkämpfe und die Diskussionen im Fernsehen, die Talkshows, wo man also als Normalsterblicher oder als Wähler eigentlich bloß noch abschalten kann, weil das ganze Jahr über war diskutiert, wird so was verdeilen. Da hat noch keiner was von sich, der da was entsporen will, und dann hätten wir das Dilemma. Also es ist fast hoffnungslos, der Heckmo. Das ist so kurz. Nein, also wirklich, so ist das schon. Ja. Und da können wir morgen, was wir wollen, den gucken, der ist lüttert worden und aber alle will sie warten. Und wenn man sporen deit, und wenn man das wirklich durchsetzt, dann war das nächste Mal warst du nicht weiter wählt. So, da kommt der andere dann und sagt, jo, nun geht los. Nun können wir wieder, geben wir das Weltgeld wieder gut. Also, und das Geld geben wir halt schneller als das Sparen, das ist leider so. Das ist auch privat so und das ist tot so. Ja, das ist so. Man hätte nur für Hartz IV, ne? Nicht Hartz IV. Hartz IV habt für 5 Euro habt ihr mehr geben wollt, jetzt habt ihr 8. Also nun ist alles in Ordnung. Also haben sie nicht so deswegen illustrierten Produkt. Nee, da haben sie das entweder ganz null schuld oder sie haben ordentlich was morgen schuld. Bloß doch sind wer aber grob sieht, wo es halt herkommt. Die Kommunen haben nichts, Kreise sowieso nicht, also und damit die Riegen ran. Ja, bloß die Riegen betont auch so viel Steuern. Ich glaube, die hat über 60 oder 70% von den gesamten Steuern abkommen. Die sagt dann auch wieder auf Wiedersehen. Ja. Zwar nicht mehr in der Schweiz und Liechtenstein, gut so woanders hin. Ja. Und also das ist ein Rad ohne Ende sozusagen. Ne? Das ist eine Spirale. In denen sie zuerst nicht alle Eier in einen Korb legt, also das bei den Update, wenn ich nicht so viel tun Update hätte, muss ich mich auch irgendwo informieren. Gut, noch meine Sparkasse, Volksbank oder Bank. Und wenn ich dann nicht richtig trauen will ich nicht sagen, indem ich gleich nachfrage, man nochmal eine zweite Meinung nochmal abfragen, das reicht eigentlich. Und sonst kicke ich noch im Internet, wenn ich das habe, und kicke mal, was die Durchschnittsverzinsung hergeben darf. Und dann war ich schon was Vernünftiges finden. Da bin ich schon man augenblicklich aufpassen, dass man nicht zu langfristig anlegt, sondern möglichst kurz. Das war bei den weniger. Und da kann man vielleicht noch gerade einen Inflationsausgleich finden, weil die Inflation an Schwung nimmt und dann damit sticht auch die Zinsen, um das wieder bei den Inter fangen oder zu bremsen.
und man muss dann damit zufrieden werden, was man gibt. Man soll sich von Gier zurückhauen. Alles, was so, ja, ich sag mal, Dusen und eine Nacht vor Zins versprechen sind und da nicht auf Rennen fallen, dann kann ich nichts verkehrt machen. Ja, ich glaube, das fehlt. Denn das Bewusstsein, das steckt wohl in uns, wenn dass wir immer das Billigste haben wird, oder die Mehrheit, oder die höchsten Zinsen, das Risiko, ja, Risiken beinhaltet, wenn ich die höchsten Zinsen haben will, muss ich wissen, dass das ein höheres Risiko ist. Und wenn ich Produkte kaufe, die am billigsten sind, muss ich wissen, dass sie vielleicht nicht ganz so gesund sind. Das sind so Punkte, aber das in den Griff zu kriegen und das zu steuern, das ist sicherlich schwierig. Was du sagst, ist jetzt alles richtig. Also die Massen, das habe ich auch gehört, jeder hat so seine individuelle Meinung, aber die kriegt wir nicht alt unter einen Haut. Also das halt, wenn ich sage, also das ist eine gaue Anlucht, dann sagst du vielleicht, also der kann vielleicht sagst noch bei den Bädern wehen oder so, und dann hat so jeder seine Meinung, und das ist auch, ob ich nur inkommen da, ob ich Auto kaufe oder ob ich, weil da ist auch Geld anlecken. Entweder habe ich einen Kredit, den ich da anlecken da, oder ich habe mir ein Bargeld, was ich da etwa Auto anlege. Und das sind so subjektive Dinge, und durch die Werbung war den Menschen, ich sag mal, manipuliert. Das hört sich vielleicht so bei dem Kopf an, aber sie fällt auch nicht auf drin, aber sie lässt sich lenken von schöne Bilder, und insofern kannst du nicht verlangen, und das ist auch Gott sei Dank, da das auch so ist, ich sag mal, die Individualität, wenn sie das durch als Masse können, dann können sie das politisch auch machen. Und da haben wir ruckzuck, was weiß ich, bloß noch eine Partei, und bitte der wird abjugenden oder so. Also ich denke, das ist schon gut, dass jeder so seine Versorgung selig war, und das schalle ich auch.